Hier ist es nicht sicher. Nicht, wenn alle zusehen und zuhören. Ich habe ein Haus draußen in den Außengebieten. Es kümmert sie nicht, dass ich dort wohne. Dort können wir reden. Na gut, treffen wir uns dort. The ones in charge. Them with the staffs. They spy you. Things will get bad in a hurry. Zuka, especially she. I have to go. Hüte dich vor denen, die das Sagen haben, die mit den Stäben. Wenn sie dich sehen, kann es schnell übel werden. Zuka vor allem, sie. Ich muss weg. Oh, die da. Eine Frau schneidet die Schenke. Sie streckt einen Stab, dessen verzierter Kopf vor Arcane geleuchtet. Sie schlägt einmal mit dem Stab auf den Boden und die Schenke wird von unheimlichem Licht erfüllt, als sie auf die Stirn ihres Gefäßes eingerissene Runen aufleuchten. Zuka murmelt etwas Unverständliches und eine schwache Aura kräuselt sich um die beiden gefesselten Gestandenen, die hinter ihr stehen. Danach macht sie eine ausladende Armbewegung mit dem ganzen Theatralik einer Schauspielerin auf der Bühne. Ninzago has brought you a feast, my friends. Livestock and game. Tonight we eat well. Ninzago hat euch einen Festschmaus gebracht, meine Freunde. Vieh und Wild. Heute Nacht werden wir gut essen. Alle in der Schenke jubeln, als die Gestandenen in ein Hinterzimmer gekarrt werden. Copperhead, you are not staying for the celebration? Kupferkopf, willst du nicht zur Feier bleiben? Kupferkopf erstarrt mitten im Davonschleichen und grinst geistlos. Not today, Zuka. I've had my fill, really. Another mouthful and I'll split down the seams. Nicht heute, Zuka. Ich bin schon voll. Ehrlich. Boah, ein Biss noch und ich platze aus allen Nähten. Er neigt seinen Kopf in eine klägliche Verbeugung und huscht davon. Zuka wimmt mit sich wieder der Menge. Ah je. Yeah. Auf der einen Seite würde ich gerne die beiden Gestandenen retten. Der Anblick der Vampire fällt auf dich. Einen Moment lang scheint es, als würde sie deinen Anwesenheit übersehen. Und dann verengen sich ihre Augen und sie reißt ihren Stab in einer brutalen Bewegung hoch. Look here. Someone a little too eager to climb into the stew pot. Schaut hier, da ist jemand ganz fest drauf, im Eintopf zu landen. Um dich herum lodern Lichter über den gerunzelten Stirn des versammelten Gefäßes auf. Die Gäste der Schenke nehmen eine raubtierhafte Haltung ein. Ihre Blicke sind leer und empfindungslos und ihre Zähne knirschen. Wie ein Mann stürzt sie sich auf dich. Okay. Yes. Certainly. Okay, Zuka ist am gefährlichsten. Alof? Okay, Ghoul, Dark Ghoul. Zuka ist noch am Leben. Ah, ich krieg Soti da nicht raus. Das ist doch gerade das Problem. Don't think I can pull that off. Ein verzögerter Feuerball, der bringt mir gerade nichts. Dann mach das mal. Und du übernimmst Zuka. That order is too tall.
Oh, Xodi ist gerade gelähmt. Xodi kann wieder kämpfen, dann heil schnell. Okay, das sieht schon mal ganz gut aus. Wir nehmen wir Fenrir wieder. Okay, heilen wir Fenrir. So, was können wir jetzt mit dir anstellen gerade? Sie zersetzen. Ihr einen Todesbolzen verpassen und ihr eine Säule auf den Kopf schmeißen. Hey, gut. Sie ist down. So wie alle anderen auch. Vampirstab, Kampfstab, eine außergewöhnliche Rope, jede Menge gestandenes Fleisch. Der Mut des der Gefangenen ist mit einem Hals zugeknebelt. Um ihren Hals liegt ein Eisenring mit einem glühenden Wappen, das in das Verbindungsstück gehämmert wurde. Sie strengt sich an, mit dir zu sprechen, bringt jedoch nur einen gedämpften, unverständlichen Schrei hervor. Ihren Knebel entfernt. Die Frau ringt kurz nach Luft, bevor sie in einer verschwörerischen Lautstärke weiterspricht. What in blazes is going on? Have you seen those monsters? Verdammt, was ist hier los? Hast du diese Monster gesehen? Ich habe keine Ahnung. Ich hatte gehofft, du wüsstest mehr. All I know is we should never have come out this way. Batari, weißt du, dass wir niemals hierher kommen hätten sollen? We were sailing under Lofel, captain of the Antelope, and making good time. A clear sky and a good wind until, out of nowhere, this fog bank rolled in. Wir segelten unter dem Kommando von Lofel, Kapitän der Antilope, und ließen es uns gut gehen. Klarer Himmel und guter Wind, bis was einmal aus dem Nichts diese Nebelbank heranrollte. Then, a great hulk came gliding through the water towards us, nearly stove us there and then. The floating hangman. I got hit so hard it surprised me to wake up again. But the next thing I knew, those things were carting me and Kasungo down the road. Dann glitt ein riesiger Schiffsrumpf durch das Wasser auf uns zu, hätte uns um ein Haar an Ort und Stelle mit Mann und Maus versenkt, der fliegende Henker. Ich wurde so hart getroffen, dass ich mich wunderte, überhaupt wieder zu mir zu kommen. Das nächste, woran ich mich erinnere, ist, wie diese Dinger Kasungo und mich die Straße entlang kauten. And they all but cracked his skull in two. Daimo had to get him back to Fort Deadlight. Daimo hier hat angefangen zu schreien und die haben ihm um ein Haar den Schädel gespalten. Ich muss ihn sofort Todeslicht zurückbringen. You've gotten past them. Help us do the same. Du bist an ihm vorbeigekommen. Hilf uns das Gleiche zu tun. Seid ihr beide Prinzipi? Lately of Captain Lofell's crew. Friend to Aldis, if that name means all to you. Ah, zuletzt unser Captain Lofell, ein Freund von Eldis, wenn ihr der Name etwas sagt. Ihre Fesseln schneiden, der Weg ist frei, ihr könnt gehen. Come by for Deadlight sometime, and we'll give you a grand welcome. Vielen Dank, Fenrir. Kommt bei Gelegenheit mal in Fort Todeslicht vorbei und wir werden dich nach allen Regeln der Kunst empfangen. Mayhaps we'll follow your ship a while. Wouldn't do to get caught again. Obwohl, vielleicht folgen wir für eine Weile deinem Schiff. Kein Bock, wieder gefangen zu werden. Ach ja, die beiden da noch. Die sind nämlich auch mit außergewöhnlichen Sachen ausgerüstet. Of course.
Kupferhaufen Gold zu. Oder etwas Prinzipi-Kleidung. Oh, ach so, das waren die Reparaturvorräte. Gut. Was habe ich da jetzt für eine Quest? Ist das eine Nebenquest oder eine Prinzipi-Quest? Resten der Toten. Nein, das war die Quest in Dings. Geisterparadies. Bei der Erkundung des zerstörten Riffs bin ich auf eine Schenke gestoßen, mit Gefäßen gefüllt ist, die ihrem Leben nachgehen, als wäre es in Ordnung. Darin traf ich einen Dagul namens Kupferkopf. Er behauptet, dass etwas Seltsames vor sich geht, da hier anscheinend niemand bemerkt hat, dass seine verrottende Leichen sind, die das Fleisch neben der Gestandene verspeisen, hat er womöglich recht. Kupferkopf hat mich gebeten, ihn in seiner Behausung am Dorfrand westlich von hier aufzusuchen. Er scheint mehr darüber zu wissen, was im zersplitterten Riff vor sich geht. Ja, so wie es aussieht, muss ich ins Bootshaus. Zurück. Und mich mal mit Kupferkopf unterhalten. Ah, gut, du bist hier. Ja. Over here. Over here. Mind your step. I've collected things. Spent years collecting. Hier drüben, hier drüben. Pass auf, wo du hintrittst. Ich habe Dinge gesammelt, jahrelang. Vage deutet er auf den Plunder, der jede Oberfläche und Ecke seiner provisorischen Unterkunft bedeckt. I've always been curious. There are so many ships out there on the reef. I could dive down, see what I found. It was beautiful down there. 100 stories and I read them piece by piece. Ich war schon immer neugierig, so viele Schiffe da draußen am Riff. Ich konnte dort tauchen und mich umsehen. Es war so wunderschön da unten. Hunderte Geschichten und ich habe sie Stück für Stück gelesen. Nothing like the helmet. And nothing's been the same since the helmet. I put it on. I get glimpses of what this place really is. Aber nichts war mit dem Helm vergleichbar und seit dem Helm ist nichts wie es war. Ich setze ihn auf und erhasche Blicke von dem, was die Sorte Wahrheit ist. Er beugt sich vor und schaut sich mit verschwörerischer Freude um. A ship's graveyard, teeming with the dead. The not dead. The still alive. Ein Schiffsfriedhof voll von Toten. Nicht Toten, Toten, noch Lebenden. Ich weiß, ich durchschaue diese Illusion ohne Probleme. Lass mich diesen Helm mal ansehen. Nee, nehmen wir mal, ich weiß. Yeah, well, the dream only works on folk what have this symbol on their heads. I didn't see it till I got the helmet on. And all of us dead or something like it, feeding off the living to stay alive a little longer. Also der Traum wirkt nur für die, die dieses Zeichen auf ihren Köpfen haben. Ich habe es nicht gesehen, bis ich den Helm aufgesetzt habe. Und wir alle tot oder so etwas in der Art. Zehren von den Lebenden, um noch etwas länger am Leben zu bleiben. Ich hätte wenig Lust, mit solchen Erkenntnissen aufzuwachen. Was willst du also? Warum würde sich jemand die Mühe machen, eine Stadt voller Toten in einem Traum gefangen zu halten? Ich kann nicht sehen, was wir haben been charmed for. But I know it's got something to do with the crypt. Ich weiß nicht genau, warum wir verzaubert wurden, aber ich weiß, dass es etwas mit der Krypta zu tun haben muss. Das ist, wo Menzargo ist. Der Mann in charge of this place. And where Lucia Revan's old keep used to be. Dort findest du Menzargo, der hier das Sagen hat. Und von dort auch Lucia Revan's alte Festung. Anytime new settlers turn up, they come out of that place. When they start to lose their senses, get too hungry, that's where they get taken. Jedes Mal, wenn neue Siedler auftauchen, kommen sie dort heraus. Wenn sie nicht mehr Herr ihrer Sinne sind, wenn sie zu hungrig werden, dann werden sie abgeholt. The strongest get fed to Menzargo's most loyal servants, the protectors. The rest of the Kith, they bleed slow in the tavern. Once in a while, the protectors treat us to a whole body. Die Stärksten werden an Menzargo's loyalste Diener verfüttert, die Beschützer. Die übrigen Gestandenen, die bluten langsam in der Schenke. Ab und zu laden uns die Beschützer auf einen ganzen Körper ein. Kupferkopf verstummt und lässt den Kopf hängen. Point is, whatever they're doing to keep us living in this little fantasy, it's gotta be in there somewhere. Jedenfalls will ich sagen, dass das, was uns in dieser Fantasie gefangen hält, irgendwo da unten sein muss. Ja, dieselbe Rivan, die den fliegenden Henker kommandiert. I don't know the ship. But Revan's supposed to be some great captain. She founded this place, made it what it is now. Also das Schiff kenne ich nicht, aber Revan soll irgendeine ganz tolle Kapitänin sein. Sie hat diesen Ort gegründet, hat ihn zu dem gemacht, was er jetzt ist.
In einem Traum zu leben, muss besser sein, als herauszufinden, dass meine verwesende Leiche ist, oder? And play out the rest of our lives in someone else's demented little story. Better the truth than a silly little dream. At least it's our truth.